Hast du schon gemacht, okay. Ja. Mal schauen. Bank. Oha! Aha, Aber es ist okay. nicht so schlecht, aber es ist gar nicht so schlecht, jetzt kannst du Ja, schnell. nämlich. Ja, jetzt muss ich da wahrscheinlich ein Portal setzen. Du kannst einen Durchgang, ja. Ja, aber ich komme nicht nie an. Ja. Mach links und rechts, also gerade auf beiden Seiten. Oder Das geht nicht, Nee. Oder? Das, Da? Nein, geht immer direkt in die Mitte. Nee, aber nein, ich meine, mach noch da noch, auf der Seite. Ah, mich auch dort, das habe ich gar nicht gesehen. Okay. So, Und jetzt musst sollte du. Ich nämlich können da durch. Flup. Ja, voll. Aber. Flup. Aber Jetzt machst du die also ich mache nein. den, aber wie komme Ja, ich nachher lass. rauf? Komme ich Warte nachher schnell, rauf? warte schnell. Also du kommst jetzt rauf, aber Ja. ich nicht. Okay, warte. Ah, warte mal. Nein, irgendetwas mit dem. Nein, nicht mit dem, aber wenn du Warte schnell, wo irgendetwas sind mit meine dem Portale? machst- Wo habe ich meine Portale? Die sind Habe weg, ich gar weil nicht mehr. durch Ja. die Absperrung. Ja, also. genau. Nein, warte, bist du überhaupt Ja, ich bin ja da zurückgegangen, ich bin ja zurückgegangen, um in deine Portale hineinzukommen. Okay. Jetzt sind wir wieder Warte, jetzt gleich schnell. weit. Ah nein, Ah. ah, jetzt müssen wir wahrscheinlich Ja, wieder mal jetzt musst zurück. du wieder zurück, aber warte schnell. Also der muss mal auf jeden Fall sein, weil sonst kommen wir gar nicht mehr rauf. Ich habe jetzt überlegt, ob ich, wenn ich hellblau und. Ja, den kann ich mir nicht machen. Mal schauen, ob man es kann schiessen. Nein. Ja. Aber, ah, warte schnell. Ah, nein, das ist nicht. Was ist. Wenn ich den machen, dann passiert nichts. Ah, warte schnell, ich has, glaube ich. Mach die Portal da und eben der andere, der da oben war, da. Wo auch immer. What? Was Weißt du, redest ganz am Anfang da, Aha, weißt du, da ein Portal und da ein Portal. Und. Bang. Warte, Ja. schnell soll ich durchgehen. Jetzt durch. Ah, ja. Weil, Und jetzt gehe ich durch und du machst nachher die zwei Portale, die ich jetzt gemacht habe, mit Blau und Violett. Ja. Ah, nein, das kannst du nicht. Ah, nein. Was? Kannst du nicht. Ah, fuck. Also der Aber, Gelb von dir ist eigentlich gut, aber sobald du jetzt durchlaufst, ist es noch ah, wieder- warte, nein, ich hasse. Ah nein, jetzt wenn ich nicht durchlaufe, dann geht's wieder Dann weg. geht's wieder weg. Fuck. Ja. Aber warte, mein Ah, warte, Blaue warte. ist noch da. Ah ja, jetzt geht's. Jetzt geht's. Jetzt kommst du durch. Da. Nein, ist schon gut, schon Und gut. da. Du kommst grad direkt. Mein hellblaue ist noch oben, oder? Aha. Ja. Ja, jetzt kannst du durch. Ah ja, genau, perfekt. Ja. Ist länger gegangen als erwartet, aber trotzdem. Ja, weil sie wird nicht gelöscht, wenn du jumpst. Das Ja, ist stimmt. der Punkt. Ja, das habe ich jetzt auch nicht berücksichtigt. Puh. Okay. So, the next one. Also machen wir das sicher mal. Ja, der kommt schon mal nicht schlecht. Und dann sieht's nicht aus. Ja. Nein, das ist nicht. Aber dann müsste Nein. ich wahrscheinlich machen. Aber das ist gar nicht der. Das macht gar keinen Sinn. Du kommst nur durch. Ah, wobei. Warte schnell, vielleicht hat es einen Hinten Knopf dort. etwas. Ah, da ist ein Knopf, ja. Ja, okay. Was bringt das? Ja. Ah, dort Mach's also auf. Und dann muss ich das Gleiche mit dem machen. Boing. Also Zack. dort ist der Companion Cube da. Aha. Das heißt, wir müssten da irgendwie drauf ein Loch Also- machen. Ja. Was ist überhaupt bei dir dort? Ich sehe es gar nicht. Zwei. Ah, warte, ich kann ja da schauen. Warte schnell. Einzelne, ja. Da. Okay. Also ich habe das Gefühl, ich muss das machen, damit du. Du musst noch wahrscheinlich hier und am Start. Ja. Aber Und dann der, wo spickt's- Oh, Oh shit. Ja, das ist das Problem. Wenn ich weggehe, dann bist du eingesperrt. Dann bringt es auch nichts. Du müsstest jetzt hierher kommen. Oder? Du hast deine Portal gesetzt. Nein, wenn ich rausgehe, wird es gelöscht Ah, stimmt, wieder. Scheiße. Und dort durch kann man es ja auch nicht verschießen. Das heißt, Also. also, damit es funktioniert, müsste es so sein. Ah, warte mal. Nein, Moment. Wir müssen am Schluss müssen wir dort rüberkommen. Das brauchen wir jetzt noch gar nicht. Also das heißt, wir müssen jetzt erst mal schauen, dass wir den Cube Also, bekommen. für was brauchen wir den Cube? Siehst du die Plattform, wo wir so drauf müssen? Ja, wahrscheinlich da oben. Also ich tu mal hier schon etwas machen und gehen wir den schnell holen. Ich glaube, das sollte ich einfach so bekommen. Ja, sollte eigentlich gehen. Gut. Gut. Okay. Und dann kann man den auflegen einfach mal. Etwas, warte schnell, ich bin mir nicht sicher, ob man Nein. dort wirklich etwas anderes muss tun. Weil ich sehe dort kein Dings, kein Schalter oder so. Schau du mal schnell nachher da, also weißt du, da im Ach Raum, so, ja. ob dort etwas war. Ja. Ah, dann Dann müssen wir müsstest du da noch schnell ein Portal setzen. Oder weißt du was, ja, ich gehe. Hallo? Nein, das geht noch gar nicht. Das geht noch gar nicht. Da musst du Aber was da. Nein. Doch. Und ich muss so. Ja. Passt. Zack. Okay. Hat irgendjemand etwas, wo man kann Portal, Dings, Companion Cube kann tun? Bei dir? Nö. Nicht? Hinter dir oder so auch nicht? Nein. Auf jeden Fall nicht. Weißt du, Also eigentlich muss jetzt einfach jemand von uns mal sicher dort über. Und zwar, wenn du. Du musst jetzt. Ah, Ah, setz hinter dir. Wir Ah, brauchen nein. den Cube. Du Ja, brauchst für den Cube. da! Ja. Ah, so dumm. Kannst du Ja. mir raufgeben? Ja. So, So das blöd. ist es gewesen. Ja. So, ups. Gut, das ist jetzt mal gut. Das Problem ist, Ah, und dann kannst du überspicken. Ich glaube, wahrscheinlich kannst du nachher irgendwie einen Knopf drücken. Also. Und jetzt gehst du zu. Jetzt muss ich das da machen. Ja. Ja, und jetzt kannst du. Okay, warte. Ah, ja. Komm raus. Ja. Ja, das noch nicht gedacht, dass da irgendwie noch weitergeht. Do you know who Oh, rope dances around like dance. an imbecile when they accomplish tiny Oh yeah. Aha. Wo bin ich jetzt? Da bin ich. That's what you look like right now. You're better than that. Dancing, dancing. Wo ist denn da? So eine Verarschung. Oh, nice. Das wird doch ein bisschen kompliziert, das, was ich mir in den Kopf gehabt habe. Das ist gut. Das einzige Problem ist einfach halt gewesen, dass wir nicht gewusst haben, was am Ende ist. Weil ich habe eben überlegt, dass Companion Cube dort hinten kommt. Ja, ich zuerst eben auch, aber das ist gar nicht möglich gewesen, weil du kannst nicht mit dem Companion Cube durch die Barriere durch. Ja. Das geht nicht. Ah, du bist 80 cm fast. 79, Komma irgendwas. 79. Ohne Antenne. If your confidence is still not high enough, remember no one Jump, was Wasser, created perfect. Companion Even I was Cubes. Created with an imperfection. Also ich gehe Ah, mal schauen, was da das passiert. Level kenne ich Ah, nein. noch. But I overcame my handicap. That's a true story. Ah, da ist ein Spicker. Sag schnell. Ah, der Spicker geht wohin? In die da rüber. Dann wahrscheinlich so. Boing. Ja. Flup. Aha, okay. Ah, und dann kommen wir hier nicht mehr weiter. Kannst du Ah, da dann muss ich Ja, du kannst schon rüberkommen. rüberkommen. Genau. Ja. Dann muss ich da ein Portal setzen. Warte schon. Ja, jetzt kannst du eins setzen. Jetzt, wohin musst du in dem Fall? Aber wo ist der Companion Cube? Siehst du den irgendwo? Ah, Ja, der da ist da hinten. Da hinten ist es. Ja, okay. Kann man den schon holen? Warte, hast du den nicht gesetzt? Warte, ich probiere es mal. Warte, Ich aber schaue warte, mal warte, schnell, warte. was passiert. Ah, nein, der blaue Fäden. Den habe ich gemacht. Ja, jetzt gemacht. Ah, da hat es einen Knopf, darum kommst du noch nicht über. Jetzt. Wo bist du? Ah, dort Ja. bist Ah, er spickt, lueg. du. Ah, okay. Ah, ich sollte jetzt zu dir Ah, kommen. musst du gar nicht machen, ja. Ja, jetzt komm zu dir. Flonk. Kannst du mir einen runtergeben? Ah, sogar fast getroffen. Und jetzt? Dort ist die Tür aufgegangen, das heisst, du musst jetzt. Jetzt Ah. musst du die zwei da setzen. Ja. Easy. Und du die anderen, beziehungsweise zuerst musst du rauf. Du musst zuerst rauf. Ah. Genau. Oh shit. Ah, fuck, nicht gelangt. Nice. Oh, yes. Er sniped, honey. Sehr nice, sehr nice. Hey, warte, Doch, aber doch, irgendwie so. kann man doch. Ah, mit Mittelmaustaste kannst du zoomen. Jetzt. Passiert da? Also Ah, das ist drücken das wir mit auf den dem- Knopf. Okay. Also, du musst. Willst du gumpen oder du musst Ja. drücken? Timing. Mach du mal Timing, so. Wo ist die zweite? Wo ist denn? Ah, da ist die andere. Wo? Ah, da. Aber ich glaube, du kommst in ein Dings, in eine Loop rein, wenn du am Rumjumpen bist. Mach mal. Mach schnell. Du kannst mir den Dings geben jetzt. Nein, der spickt weg. Sicher? Ja, du musst ihn auffangen. Du musst ihn auffangen. In der Luft. Aber du kannst wieder zurück. Wow! Ah, jetzt? Bist du jetzt im Loop drin? Jetzt bin ich in einem Loop Ah, drin. jetzt bist du im Loop. Jetzt kannst du mal irgendeinen drücken, Okay, den Knopf, also aber ich muss mich immer jedes Mal orientieren. Also, dann komme ich so raus, ja, oder? Nein, also. Ah, der ist drüber. Oh, shit. Shit, muss noch spielen. You are doing wonderfully. Shut up. Ah, das war spät gewesen. Okay, dann von früher etwa jetzt. Nein, noch Ah, viel zu früher. hoch. Yes! Jetzt musst du den Dings weg tun, Portal weg tun. Ja. Okay, Aber gut. Oder du kannst dich ja bewegen, ja. Jetzt können wir Gut, glaub ich, beide jetzt einfach wieder über den ersten, ja. Ja. Ha! Nice. Hoppa. Das war alle Jupp gewesen, ja? Congratulations on Voll, completing ja. that last test. But I find something troubling. So, Without the was looming denn? Consequence of death. Is this even science? Oh mein Gott. Ja, der Tod gehört zu der Wissenschaft. Gell. Ohne tote Ratte keine Wissenschaft. Ohne Tod ist Wissenschaft langweilig eher so. Ja. Ja. Your test Attack. runs show you are going too slowly. Maybe you Ja, are getting pressure human plates emotions. Und Do you Fallen. need real encouragement? Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued. Okay. Danke. Wenn es drückt, ja, jetzt musst du Ah, okay, ja. die andere Seite. Dann müsste ich, ist bei mir gleich hoch Da, oder ist schau. bei dir tiefer? Ja. Aber jetzt müssen wir es zusammen machen, hä? Mal schnell. Doch, Ja, der sieht gut Abstand aus. stimmt auch, ja. Also. Gut. Was war es? Plopp. Ja, das ist aber. Ja, der geklappt, hat gelangt. Good, good enough. Jetzt musst du aufpassen. Ich habe nachher Ich weiss noch vom Didi, dass er dort zerquetscht worden ist. Ja. Aber gut, einschalten müssen wir ja trotzdem. Ja, nein. Ja, Achtung, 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 jetzt es kommt. kommt's. Aha, mach schnell. Bis. Ach so, wir müssen da zurück. Das habe ich wollen. Ja, jetzt wird es ein bisschen knapp. Ja. Oh, Nein, gang nicht. Nein, das langt nicht. So jetzt aber. Ah, ich muss ihn heben. Fuck. Komm da her! Aber hast du das da gesehen da? Ja. Und das da noch. Aber der geht zumindest nicht kaputt. Also jetzt tue ich ihn mal heben und dann schaust du, was du kannst machen. Ich glaube, wir müssen nachher einfach. Oh, Ich glaube, eine Plattform, die bei mir raufgeht. Ja. Bringt das? Bringt das? Ah, help! Okay, ich muss gehen. Was bringt das? Da, die Plattform da geht rauf. Okay. Irgendwas mit. Also der Laserstrahl geht da über. Wenn er aber nicht da über geht, sondern. Da? Nein. Nein. Ah, da oben ist auch noch etwas. Also, Ah, für was das so gut ist, also wissen die wir Idee nicht. ist, dass wir da den Cube oder was auch immer müssen spicken, damit es hinten dran den Knopf dort auslöst. Oder Das wir. ist mal. Nein, wir kommen nie dorthin. Aha! Nein, ich Doch, glaub nicht, wenn wir dass da von da spicken, da hinten. Ich glaube nicht, dass wir. Ah, okay, das kann sein. Ich weiß es nicht. Nein. Nicht? Also, ja, irgendwie müssen wir jetzt. Ah, weißt du was? Du musst da Was? Oben draufstehen und dann runterjumpen, damit du genug Tempo hast zum Ah, zum da, okay. Also I see. Musst du den Gelb behalten und den Rot Der setzen, Gelb, ja, sobald der Rot du ist da. drauf stehst. Okay. Ja, und jetzt kann ich noch warten. Und ich tue einfach so, wie gehabt, ja. Ah, nachher kommen wir wirklich dahinter. Also. Ah, jetzt. So, What the ich fuck? geh zurück, Komm. Ich geh zurück. Nein, Aha! du musst nicht kommen. Kommst einfach. Okay. Ich nehme den mal mit dem Fall, keine Ahnung. Ist das ein? Ah, ist kein Timer, dann passt's. Nein. Nein, jetzt schau. Okay, aber da ist einer. Der ist relativ schnell. Okay, dann brauchen wir den Cube. Da. Hat es ein Portal da drin? Also eine Wand, wo kannst du Portal reinmachen? Nein, aber wir können irgend. Ah! So, geht das echt, wenn ich das mache? Ja, das Dann geht. Komm. Das und dann mache ich das da. Oh, hä? What? Voll Was? gechillt, ey. Nein, eigentlich nicht, aber der ist irgendwie schräg drin. Da machen wir es doch so. So. Du hast den Bla, aber du hast den Violet mal weg. Ja. Ja. So. Really? What? Gut, er fliegt ein bisschen vorwärts, hä? Dann müssen wir es irgendwie Warte schnell. So machen. Machen wir mal einen Test. Ja. Das mal schnell weg. Ja, das mal reinlegen. Oder so, ja. Ja, okay. Vielleicht solltest du den auch ein bisschen anders machen, da oben. Der ist schon zu nah am Dings, an der Wand, finde ich. Ja. Ja, ich habe den vorher schon mal neu gesetzt. Okay. Und wie läuft's? Nicht schlecht. Ja. Nicht schlecht. Kann man Nicht sicher schlecht. schneller Oh. vorwärts. Hm? Autsch. Ja, wir sind jetzt den Ball mal mit Level 2, glaub ich, Wir sind dort fertig. gewesen jetzt, wo Ah, warte, ich muss noch laden. ein bisschen gerade setzen, der Robert vielleicht. Nein, ich habe ihn jetzt reingeschmissen, tu noch mal ablegen. Also genau. Oh. Ah, ja. Scheiß Wir sind jetzt dort gewesen, weißt du, mit diesen Wänden da, die zusammendrücken. Ja, ich weiß nicht, wie ich es erklären. Ah, es sind so Weißt Stachel, du, ein Stachelwände. Könntest du schnell Weißt du, schauen. Vega, mach schnell. Geht das nicht? So. Ich lasse jetzt mal eine Runde rein. Ach so, ja, Tu mal das ist noch tu mal einfacher. dies schnell, Das ist ah, noch warte schnell, ich, einfacher, da ja. rein. Das ist noch einfacher. Der Rot nochmal weg, ja. Ja, das ist besser. Ja, das klappt. Ja. Tschüss. Tschüss. Lass mich einfach allein da. Ja, ich komme eh nicht mehr retour, also von dem her ja. Aber, kaum die Möglichkeit gefunden, schon hauen sie ab. Genau, so läuft's. Beginn. Nice. Excellent. I think you have earned a break from the Was passiert eigentlich, wenn ich da herkomme? Gar Nix. nicht. Oder? Ich hätte jetzt irgendeinen dummen Spruch erwartet. Ja, gell? You are so stupid. You are so stupid. You cannot even differentiate between colors. Schön, schön. Ich würde sagen, so in einer halben Stunde haben wir das Game durch. Ja, ich glaube es eben auch.